Willkommen bei den Simplify Komplizen. Haben Sie auch so einen praktischen Stuhl neben dem Kleiderschrank, wo Sie am Abend Kleider drauflegen können, um sie am Morgen dann wieder von dort wegzunehmen? Und ist es aber nicht spannend, dass der Stuhl meistens gar nicht mehr sichtbar ist, weil nicht nur Kleider von gestern, sondern auch Kleider von vorgestern und vorvorgestern drauf liegen? Und so geht es dann relativ schnell, dass sie so einen ganzen Haufen Kleider haben, die eigentlich alle noch gut wären zum Anlegen, die aber doch schon so verkrugelt sind, dass sie eben doch nicht mehr gut sind zum Anlegen. Ich habe lange auch mit so einem Haufen neben dem Kleiderschrank gelebt und habe mich aber entschieden, um mich von dem zu trennen. Da gibt es zwei Sachen, die man machen kann. Das erste ist, der Stuhl, der bringt man sofort ins Brocki, dass jemand anders daran Freude hat. Und das zweite ist, dass ich jetzt Kleider nicht nur einen Tag trage, sondern eben so lange, bis sie wirklich auch in die Wäsche gehören und nicht gewaschen werden. Das kann gut sein, dass ich 4 Tage lang, 5 Tage lang mit den gleichen Kleidern rumlaufe. Und dafür habe ich aber keinen Wäschberg mehr und muss auch viel weniger Wäsche waschen. Vielleicht sagen Sie jetzt ja, aber ich habe nichts, was ich so lange will anlegen will. Ich will jeden Tag etwas anderes und ich weiss auch nicht, am Morgen habe ich vielleicht Lust, um etwas anderes anzulegen wie gestern. Da würde ich sagen, ist jetzt der richtige Moment, um die Garderobe durchzuschauen und zu überdenken, was ist mein Stil, worin fühle ich mich eben auch länger wie einen Tag wohl.